Servus, grüß und hallo, willkommen zurück zu Mario Kart 8 mit dem guten Mando. Hallo, ich bin der Mando. Was is heute los, Manuel? Mir fahren ma heit 200 cc das erste Mal. Und was fahren wir da? Oh, leck, was ist denn das? Such einfach aus. Ja, das is DLC, das, was du da oben siehst, die haben wir noch nicht. Ich hab zufällig ein bisschen eingeschaut. Hab jetzt gar nicht so überlegt. Ich nehm Delfinlagune, weil Delfinlagune is immer Delfinlagune. Mindestens. Ja, so. Alles klar. Okay. That's good, pretty nice. Okay, sind Sie bereit, Mando? Nee. Eigentlich ja nicht. Aber schon ein bisschen. Eins. Ich hab keine Ahnung, was das fährt. Ja, nicht. Du warst bald. Ha! Ich hab's gewusst. Okay, es geht erstaunlicherweise. Noch, ja. Hui! Ah, super. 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 Ich bin nicht im Florenbäder dran gefahren. Bin nicht draufgekommen. Aber du wohl nicht hinkommst. Ah, leck. Au! Ich muss ja erst einmal wieder auf die Steuerung klarkommen. Nein! Wow. Wow. Ich bin nicht raufgekommen, aber es geht. Hui, ja. Oh, leck mich, Muschi. Also, ganz ehrlich, 200 ist gar nicht so knubbrig. Ist nicht ganz so schlimm, wenn man's kann. Na! Nein! Sofort. Wow. Huh. Erster. Ist das nicht nice? Ich bin Fünfter. Ich glaub, mein Auto ist einfach wuch. Ich bin immer Erster. Zu viele Fehler gemacht. Ich hab ein Bömschen platziert. Ich bin nicht raufgekommen. Ja, so geht's mir die ganze Zeit schon. Wie Vierter. Das ist für nix. Kim! Erster, Erster, Erster! Oh ja! Hui! Ah, Dritter. Hui! Oh, was hast denn du für einen coolen Dude? Ja, das ist der Iggy. Der ist ein bisschen crazy. Ja, so crazy wie du. Meinst du wirklich, wenn du. Also 200 muss man schon so ein bisschen anstrengen, aber es geht. Ist in Ordnung. Vollkommen okay. Ich glaub, es kommen halt Strecken, da wo's nicht so in Ordnung ist. Das kann sein. Ich nehm das da. Ich nehme das hier. Ah, das wird's auch. Irgendwie kommen halt nur meine Strecken dran. Erst Delfinlagune, ah ja, stimmt, das ist auch eine dran gekommen. Mutte City. Ah, macht doch nix. Macht doch nix, Mutti. Mucki, das macht nix. Drei, dos, uno, cuatro, cinco. Ha, Blitzstart! Wer hat dem Mando ins Hos gekackt? Oh Gott. Wow! Nein! Der Pilz war verkehrt! Ich sag, ich mag hier vor mir am Vorbeifliegen. Oh lol. Das war mal voll Muck. Es ist alles gut. Nein! Cuatro, cinco, será Cristo, por favor. Aua. Oh, leck. Ich abgefahren. Abfahrt. Aua! Ja, drei Griene um mich um und die Rode trifft mich. Ja, das is meistens bei dir. Oh, wow, jetzt trifft's mich schon wieder. Miau, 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 miau. Ich bin Dritter? Miau. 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 Also ich hab Spaß. Ja, ja. Nee, nee, nee. Mensch, die ganze Zeit 200 cc fahren sollen. Sag ich doch. Is voll interessant. Oh Gott, ich bin eingefallen. Nein, ich geb net um. Ich bin nochmal eingefallen. Ja, oh, im Ersten. Ja, ich sag nix dazu. Ich hab noch Raketen. Bin Neunter. Ja, Maria, na Runden. Also ich hab's in der letzten Runden verkackt, aber so richtig dermaßen verkackt, dass die Hälfte. Oh nee, nee, is gegangen. Ich war eigentlich. Ich bin zweimal eingefallen, weil ich einen Stern gehabt hab, wo keine Banden nimmer war, also. Ja, okay, nein. Nice, Mann, du. Nice. Hoi. Please. Ja, ich hab kein Streckenpusterback. Pusterback. Pusterback, oder der Mann? Ich hab kein Pusterback. Kein Pusterback. Was waschelst denn du? Ja, Wasser. A Wassel! A Wassel, Mankel. A Wassel. Let's go. Let's go. Da, da, da. Oh, du bist in der Rangliste Vierter, was hast denn du da? Ja, ich bin Neunter geworden. Übrigens, wir haben schon wieder dei Streck. Cool. Jetzt wirft irgendein Much aus. Nein! Das, ja, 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 hab ich schon gesehen. Hallo, Mister Nägel. Nimm dir mal das Item, die Sau. Jetzt weiß ich, wie die ganzen YouTuber da die Kurven also fahren können. Du bist automatisch korrigiert. Hä? Ja. Ja, wie? Wenn du schnell dran bist, korrigiert das Spiel automatisch in die Richtung. Hä? Ja, gibt's das bei dir nicht? Also ich werd gar nirgends korrigiert. Du hast aber keine Fahrhilfen nicht da. Nein, ich denk nicht. Ich hab zumindest nix anderes eingestellt. Boah. Ja, lol, als ob. Komm, komm, komm. Na! Ah, nur Zweiter. Du bist mit dem Stern kein Dutt schneller wie alle anderen? What? Ja, wenn's keine Geschwindigkeit hast, nicht. Mann, du, Bewohnerin zeigt uns voll an. Ei, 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 ich bin Siebter geworden. Neunter, Neunter mein ich sogar noch. Hab ich vorher auch. Uffi, uffi, uffi. Das wär kritisch. Da müssen wir etwas treiben. Ich spiel den Trumpf. Was ist der Trumpf? Es kommt, Trumpf. Es kommt dei Streck nicht dran. Der Trumpf ist Mumuweide. Mumuweide, was? Mumuweide, was? Wie bitte? Sag ich doch! Okay. Ah, Konzentration. Ja, Konzentration. Bewohnerin muss weg. Weg von der Stange. Und wenn die roten Lichter erlöschen, dann geht es los! Ja, koan Super Booster Start net ghat. Ja, net. Oh Gott! Also, Monkey, danke. Entschuldigung. Du Arsch. Nein! Jetzt trifft mich die Rote bei der Abkürzung, ich dreh durch. Ich bin dir übrigens vor die Schnauze gefahren, ich hab dich net angeschossen. Ich bin schon wieder eingefallen. Blutsack! Ich krieg die ganze Zeit irgendwas in die Bapp eigeschoben. Ja, ich fahr allee. Wenn ich so a Bremse. Rakete! Tschüssi! Da kommt der Monkey. Net in der Kurve. Gut. 10. 10. is gut, oder? Bin Zwoater! Boah, ich bin Zwoater! Ey, war fei, war fei. Ja! Am Anfang der Runde noch 10., gell? Oh nein, ich bin Dritter geworden. Oh, schade. Mann, du, ich war mit der Rakete hinter dir. Bist du jetzt Erster geworden oder Zwoater? Ich bin jetzt Erster geworden. Ja, offiziell, ja, beide san Erster geworden, okay. Gut, wenn's eich gefallen hat und ihr's gern mehr davon sehen möcht's, Like da lassen und wir sehen uns dann hoffentlich beim nächsten Mal. Ich bedanke mich bei euch fürs Zuschauen. Tschüssikowski. Vielleicht dann auch mal mit einer Streck von mir. Bis dahin, arrivederci und ciao.